Und ich war 1999 im Kosovo-Einsatz. Und da scheine ich mir wohl was weggeholt zu haben, psychisch. Also Erlebnisse, Ereignisse haben mich krank gemacht. Ich meide Menschenmassen. Silvester ist für mich ein Gräuel. Flashbacks, Trigger, Durchschlafstörungen, Einschlafstörungen. Also mir geht es einfach beschissen, ne? Eine ganze Zeit schon. Und bin irgendwann zum Arzt gegangen, habe eine PTBS diagnostiziert. Das erste Mal 2011. Da war ich lange krankgeschrieben, inklusive einer 7-wöchigen Reha. Dann ging es einigermaßen. Aber die Bilder im Kopf, die habe ich halt, ne? Die gehen nicht weg. Habe mich oft verschlossen, zurückgezogen, soziale Kontakte gemieden. Und dann haben auch einige Verständnis dafür gehabt, einige nicht. Einige haben sich abgewandt von mir. Aber die wahren Freunde sind geblieben. Familie ist geblieben. Mein Vater hat es relativ früh mitbekommen. Ich habe ja nicht drüber gesprochen und wollte ich auch nicht. Und 2011, im November, bin ich das erste Mal zum Arzt gegangen, also 11 Jahre später, fast 12 Jahre später, und habe mich da geöffnet. Ich glaube, dass Soldatinnen und Soldaten nach Einsätzen, aber auch allgemein im Hinblick auf ihre Psyche bei der Bundeswehr sehr gut versorgt sind. Zusätzlich versuchen wir natürlich weiterzukommen. Wir haben ein Psychotraumazentrum 2009 in der Bundeswehr etabliert, wo sehr viel auch an neuen Verfahren, Methoden geforscht wird, die in der Praxis ausprobiert werden und dann auch in den Alltag einfließen. Und wir haben im Ministerium einen Beauftragten für posttraumatische Belastungsstörungen. 2022 im November bin ich auf die Härtefallstiftung gestoßen durch einen sehr guten Kamerad und Freund. Ja, und der hat den Kontakt dann hergestellt über einen Antrag, den wir gestellt haben. Und dann, ja, eigentlich über 20 Jahre später, ne? Weil ich kannte die Härtefallstiftung nicht. Ne? Das ist ja leider das Problem, dass solche guten Menschen, solche guten Stiftungen nicht so bekannt sind. Und ich kann nur sagen, ich bin der Härtefallstiftung sehr dankbar. Wir sind der Härtefallstiftung sehr dankbar, dass sie uns helfen konnten. Ausgangspunkt war eine horrende Rechnung, Autorechnung, weil der Turbolader kaputt gegangen ist bei uns. Und da habe ich halt das Geld zusammengekratzt, hatten aber das Geld einfach nicht. Und dann hatte ich mich, wie gesagt, mein guter Freund und Kamerad hat mich dann darauf hingewiesen, dass wir da einen Antrag stellen könnten. Das haben wir auch gemacht. Und der ist ja zum Glück positiv ausgegangen für uns. Die Deutsche Härtefallstiftung ist dafür da, dass sie Kameradinnen und Kameraden, also Soldatinnen und Soldaten, aktive wie ehemalige, zivile Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter, aktiv wie ehemalig, deren Familien und deren Nachkommen unterstützt, wenn sie unverschuldet in Not geraten. Die Härtefallstiftung wurde 2012 gegründet. Damals gab es die Situation, dass ehemalige Soldaten der NVA, aber auch der Bundeswehr in früheren Zeiten durch Radarstrahlen belastet waren. Aus heutiger Sicht natürlich mit zu geringer Absicherung, zu geringem Schutz. Diese Leute wurden dann teilweise krank, unterschiedliche Erkrankungen. Diese Erkrankungen haben dazu geführt, dass sie selbst, aber auch ihre Familien in eine finanzielle Schieflage geraten sind. Deswegen hat der Bundestag damals entschieden, eine Härtefallstiftung einzurichten, die genau bei diesen Notfällen unterstützen kann. Mein Kumpel, der mich da beraten hatte, was die Härtefallstiftung angeht, er sagte, euch fehlen netto monatlich 800 €, ne, wenn man mal zusammenrechnet. Und jetzt bedient ja trotzdem die Kredite weiter. Es wird aber irgendwann so knapp werden, dass sie sagt, was haben wir jetzt? Haben wir den jetzt? Haben wir den jetzt? Darum beantragt das erstmal. Was bei rauskommt und was sie zahlen, das ist eine ganz andere Geschichte. Ne? Aber es kam so viel Geld, dass wir alles ablösen konnten. Und dann ist man schon ein Stück weit besser drauf vielleicht auch. Ne? Weil wenn man morgen Sorgen aufwacht und mit Sorgen ins Bett geht, ist das schwierig. Wir haben im letzten Jahr über 125 Anträge erhalten. Diese Anträge kommen aus unterschiedlichsten Gründen zu uns, werden dann geprüft durch unsere Sozialarbeiter und dann dem Vergabeausschuss vorgelegt, der mir oder uns dann im Vorstand eine Empfehlung gibt, inwieweit wir unterstützen sollten oder nicht. Die Bearbeitungszeit dauert leider zurzeit 5 bis 6 Monate im Durchschnitt. Das rührt daher, dass wir eben mehr Anträge bekommen haben, aber immer noch nur 2 Sozialarbeiter. Deswegen freut es mich, dass wir jetzt einen 3. Dienstposten
genehmigt bekommen haben und warten täglich, wöchentlich auf die Besetzung dieses Sozialarbeiterdienstpostens, sodass wir dann die Bearbeitungszeit deutlich reduzieren können. Ziel ist, unter 3 Monaten zu bleiben. Man muss sich da schon öffnen und ehrlich sein, das ist ganz wichtig. Und dann ist es so, dass meine persönliche Erfahrung ist, der Kontakt war da, es wurde auch kommuniziert zwischendurch und irgendwann kam dann der lösende Anruf, dass wir unsere Rechnung bezahlen können. Im Grundsatz kann jeder Antragsteller sich direkt an unsere Geschäftsstelle wenden. Uns ist aber lieber, wenn die Antragsteller über den Sozialdienst gehen, weil dann eine langwierige Prüfung, ob anderweitige Unterstützungsmöglichkeiten bereits abgebildet sind und abgearbeitet sind, entfällt und wir damit schneller werden können in der Antragsbearbeitung. Die Härtefall-Stiftung nimmt in diesem Netzwerk der Hilfe eine ganz herausragende Rolle ein, weil es wirklich ein ganz enger und sehr verlässlicher Partner ist, sowohl in Einzelfällen, wenn Menschen dann zu stranden drohen durch psychosoziale Konflikte, durch Depressionen oder Ähnliches und sich nicht mehr um ihr Leben kümmern können. Da kann also finanziell zum Beispiel geholfen werden, ganz wichtiger Punkt. Und zum Zweiten ist die Härtefall-Stiftung auch ein treuer Begleiter dahingehend, dass wir Projekte, die unmittelbar auch Betroffenen zugutekommen, damit stemmen können. Da haben wir zum Beispiel gemeinsam ein Kinderbuch vor 3, 4 Jahren gemacht, wie Papa wieder lachen lernt. Dieses Buch ist therapiebegleitend nutzbar. Es passt für diejenigen, die sich Unterstützung zukommen lassen, die wertvolle Unterstützung umsetzen wollen und die eben dafür eine Brücke brauchen, um die Kinder mitzunehmen und ihnen zu zeigen, du bist nicht schuld, sondern Papa oder Mama sind eben erkrankt. Das ist eine Krankheit und wie bei Bauchschmerzen braucht auch eine seelische Erkrankung ärztliche, medizinische Unterstützung. Wir haben hier also ein wertvolles Instrument schaffen können, das sehr, sehr niederschwellig, auf unkomplizierte Weise Linderung verschafft und dazu beiträgt, dass in den Familien, in der sehr viel Dunkelheit eingezogen sein kann, auch wieder das Lachen einziehen kann. Die Deutsche Härtefall-Stiftung ist natürlich Mitglied im Netzwerk der Hilfe der Bundeswehr und ist damit eingebunden in alle Überlegungen und Aktionen, die dort koordiniert werden und ablaufen. Na, jetzt geht es mir durch meine Langzeittherapie, die ich mache, durchwachsen, sage ich mal. Es gibt gute und schlechte Tage. Und meine Zukunftspläne sind einfach, wieder Fuß zu fassen im Berufsleben. Da schauen wir einfach, wo die Reise hingeht. Ich habe ja die Deutsche Härtefall-Stiftung als Vorstandsvorsitzender im Juli letzten Jahres übernommen. Mein Vorgänger, Kamerad Gerz, hat mir eine funktionierende, prima Geschäftsstelle übergeben mit guten Verfahren und guten Rahmenbedingungen. Ich würde mir wünschen, dass die Härtefall-Stiftung einen größeren Bekanntheitsgrad erreicht. Ich würde sie auch immer weiterempfehlen und sagen, traut euch, wenn ihr Probleme habt finanzieller Art, könnt ihr euch jederzeit an die Härtefall-Stiftung wenden. Mehr als ein Nein kann man nicht bekommen, wenn man nicht fragt.